Ey Leute, was geht's? Peuschis wieder back am Start, hier für euch und ja, ich habe mir einfach mal vorgenommen, wieder öfters Videos rauszuhauen, ähm, ja, deswegen habe ich mir gedacht, ähm, gönnen wir uns heute auch gleich einfach mal, ähm, ne, gechillte Aufnahme, so, einfach mal zu dem, weil Leute haben es schon, Oh ne, mein Laser ist wieder am Ass, Leute, hat man gerade vielleicht ein bisschen gesehen, shit, ähm, ich weiß nicht, warum es jedes Mal in Minecraft passiert, Seit ich die neuen Treiber hab, ähm, spackt irgendwie mein Laser, wenn ich auf dem Desktop bin, ist alles ganz normal, aber sobald ich in Minecraft drin ist, äh, drin bin, stimmt irgendwie was nicht, ja, keine Ahnung, ganz komisch mit dem Ding, Boah, komm, Ich hab das eingebaut, sollte mich jetzt bekommen, Okay, kommt keiner zu mir, auch nicht schlecht, lass ich mich am besten nicht zu sein, Auf jeden Fall haben sie einfach mal zu blau, ich hoffe, der hat noch kein, äh, Ding Weiß nicht, ob ihr die Lacks bei mir auch seht, alter, keine Ahnung, wenn wir dann in der Aufnahme nochmal angucken, ähm, Fühlt sich auf jeden Fall komisch an, ich weiß nicht, ähm, was da gerade mit meiner Maus los ist, so, Haram, ja, Keine Ahnung, was Haram heißt, alter, könnt ihr mir mal in die Kommentare schreiben, wenn's jemand weiß, Ich hab gar keine, oh, ja gut, Deine Blöcke sollte man, hä, was, alter, Sollte man vielleicht auch achten, wären, wären nicht schlecht, Oh, Oh my god, oh my god, oh my god, Okay, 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 Ah nein, der Bastard hackt halt einfach, oh my god, Oh my god, was das man, so hackt der, Okay, Okay, Scheiße, Das war gut, das war gut, Ich weiß nicht, wie ich ihn jetzt töten soll, Einbau natürlich, aber ich hab keine Blöcke, Okay, Okay, So, jetzt müsste ich ihn eigentlich haben. So, jemand hat's so verdient. Ich hab noch ein Cover. Fuckin' up. Scheiß Hacker, Alter. Nee, Mann. Okay, auf jeden Fall, ähm... Auf jeden Fall, haut da rein! Bis zum nächsten Mal! Und Grüße gehen auch an die Leute raus, die zugeschaut haben. Und... Ciao!